Also ich weiß, dass das Problem, dass die Texturen nicht laden, ich hatte es ja auch schon ein paar Mal im Stream, hat man gut gesehen, wie das aussehen kann. Entweder fehlen halt einfach Farben auf den Texturen, meistens auf den beweglichen, also auf Monstern und Spielern. Oder die Monster laden gar nicht, also die Monster selbst laden nicht. Also du siehst die Namen, du siehst die Welt, du siehst die Karte, aber es werden einfach keine Mobs geladen zum Beispiel. Oder was ich auch noch hatte, war hier sogar bei Coral Island bin ich lang geflogen und dann hat einfach die Map aufgehört. Aber nicht, weil ich am Rand der Map war, sondern einfach mittendrin hat einfach die Map aufgehört, hat einfach nicht mehr weitergeladen, da war da einfach so ein harter Cut. Und dann war da einfach nichts mehr. Es war einfach ein Abgrund und ich konnte den Abgrund sogar runterfliegen. Obwohl der gar kein Abgrund war. Ich bin dann unter die Map geflogen. Oder auch auf der Minimap und so. Einfach ein Cut und dann hat einfach die Welt geendet. Also es hätte da einfach irgendwie so Falkenauge Mihawk Textur. Die Textur von der Korallen sind 2 Hälften geschnitten sozusagen. Und die ganze Insel in 2 Hälften geschnitten und dann wäre da einfach nichts mehr. So ungefähr. Also so und so ähnlich und keine Ahnung, es gibt wahrscheinlich noch 50 andere Formen, wie das aussehen kann. Ich weiß. Und ich weiß auch, dass es eben, wie gesagt, im Discord schon reported wurde, von zumindest einer Person, die sich da auch ziemlich drüber aufgeregt hat, die jetzt auch seit ein paar Tagen nicht mehr spielt, soweit ich weiß, wegen diesen Problemen. Und es gibt einige Leute, die davon leicht betroffen sind, oder ein paar Leute, die davon leicht betroffen sind, und ein paar Leute, die sehr schwer betroffen sind. Leider bei solchen Problemen, also es kommt immer darauf an, wie man es sieht, aber für die Betroffenen ist es blöd, weil leider ist es wieder so ein Problem, und es gab schon oft bei Flive, in der Flive-Geschichte, dass halt leider, in Anführungszeichen, nur ein kleiner Personenkreis betroffen zu sein scheint. Vor allem die Leute, die halt wirklich heftige Probleme haben, also so heftige Probleme wie du wahrscheinlich, wenn du sagst, du musst jeden Tag Cash lernen und alle deine Accounts neu anlegen. Weil das Problem ist, wenn nur wenige Leute betroffen sind und es da keinen Shitstorm gibt oder halt quasi nicht das ganze Spiel unspielbar wird für 90% der Leute oder so, da ist das Problem, dass Gala dann nicht reagiert. Also Gala reagiert immer nur dann, wenn wirklich alles brennt. Nur dann kommt irgendwas. Wenn jetzt einzelne Leute in Discord gehen und Bug-Reports schreiben und was auch immer und halt fragen, was ist da los, könnt ihr mir helfen und so, dann, also ich meine, komplett ignoriert wird es nicht. Also ich glaube, es gab schon Antworten dazu. Ich kann es jetzt nur nicht auswählen. Also ich will es nicht sagen, weil ich habe die Antworten selbst nicht gelesen. Kann man ja selber nachschauen. Aber was es auf jeden Fall nicht gab, also sie haben es jetzt gepostet, dann habe ich es nicht gesehen, aber nicht, dass ich wüsste, bei Announcements oder so gab es jetzt keine Ankündigung irgendwie, yo Leute, wir haben mitbekommen, viele von euch haben Texturprobleme. Wir wissen nicht, woran es liegt, oder wir wissen, woran es liegt. Wir arbeiten an einer Lösung oder wir arbeiten nicht an einer Lösung, weil wir nicht selber dafür schuld sind. Whatever. Also diese Kommunikation, die wirst du bei Gala nicht bekommen, wenn, wie gesagt, leider nur wenige Leute betroffen sind. Oder leider nicht alle Leute betroffen sind. Weil wenn alle Leute betroffen wären, hätten wir schon längst ein Statement, wo irgendwie drinstehen würde, ja, sorry, können wir nichts machen, wir müssen warten. Oder, yo, wir können was machen, wir arbeiten dran. Yo, wir schaffen das. Bob, der Baumeister, kümmert sich drum. Das ist immer das Blöde. Und im Endeffekt muss man immer abwarten bei sowas bis zur nächsten Serverwartung. Wenn da nichts passiert, dann ist meistens schlecht. Und ja, ist schwierig. Aber das Mindeste, was man eigentlich schon erwarten könnte, weil wie gesagt, wenn sie selber, also muss man mal differenzieren, wenn sie selber wirklich absolut nichts dafür können, dann kann man es jetzt nicht unbedingt erwarten. Aber ich meine, selbst dann könnte ein Game Master einfach kurz eine Message schreiben, yo, wir wissen Bescheid, ihr braucht es uns nicht mehr melden. Also allein schon da wäre es ja auch hilfreich, einfach eine Message zu sagen, okay, es wurde auf jeden Fall schon kommuniziert. Dann mal abwarten, was kommt oder so. Kommt auch nicht. Zumindest nicht in den Announcement-Channels, vielleicht in irgendeinem Chat oder so, aber nicht so, dass es jeder sieht. Also wenn du nicht aktiv danach suchst, wirst du es nicht finden. Falls es so eine Antwort überhaupt gibt, was ich ehrlich gesagt bezweifle. Das ist immer blöd, aber es ist nicht das erste Mal bei Flive. Früher bei Flive PC gab es so einen Fehler. Das war auch ultra weird. Da konnten sich manche Leute, je nachdem, wo sie leben, also welche IP-Adresse sie haben, in welchem Bundesland und so, konnten sich nicht einloggen. Oder von manchen
Internetanbietern. Telekom zum Beispiel konnten sich manche Leute einfach nicht einloggen. Zu gewissen Uhrzeiten konntest du dich einfach nicht einloggen. Und dann gab es auch Leute, die haben so in Discord geschrieben, yo, was ist los, ich kann mich nicht einloggen. Und dann schreiben direkt 10 Leute, was laberst du, ich kann mich sofort einloggen. Stimmt nicht, lügst. Und dann hockst du da, kannst dich nicht einloggen. Und die anderen sagen, ja, stimmt nicht. Also ich kann mich, also was heißt stimmt nicht, aber ich kann mich einloggen. Also irgendwas ist, also ist dein Problem so ungefähr. Und irgendwann hat man dann wirklich rausgefunden, dass immer die gleichen Leute betroffen sind. Und dann guckt man halt so, was sind so die Gemeinsamkeiten. Warum sind wir 2 betroffen und die anderen 20 nicht, so ungefähr. Und dann ist man so alles so durchgegangen. Wo wohnst du? Welchen Internetanbieter hast du? Und bla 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 bla. Und dann kam irgendwann raus, okay, es sind immer Leute von Telekom betroffen, die immer ungefähr in der ähnlichen Region wohnen und so. Das war immer Bayern und Baden-Württemberg war, glaube ich, betroffen. Und noch ein anderes Bundesland, glaube ich. Und alle immer bei Telekom. Also lauter solche dämlichen Sachen, wo du denkst, so, what the fuck, wie ist das überhaupt möglich, dass man, also, what? Also, kein Mensch hat das verstanden. Und das ist jetzt auch wieder so ein Fehler. Einfach so von jetzt auf gleich laden einfach plötzlich bei manchen Leuten keine Texturen mehr. Und bei manchen Leuten ist es schlimmer, bei manchen Leuten ist es nicht so schlimm. Bei manchen Leuten ist es gar nicht. Oder bei den meisten Leuten ist es anscheinend gar nicht. Und das ist eigentlich genau das Gleiche. Wenn du jetzt in Discord gehst und das schreibst, schreiben erstmal 10 Leute, was laberst du? So, was für Texturen laden nicht? Ich habe gar keine Probleme. So, das liegt bestimmt an deinem PC, das liegt bestimmt an deinem Internet. Da wirst du erstmal so verleumdet. Wollen die Leute dir einreden, dass du schuld bist, so ungefähr. Und ja, es ist echt schwierig bei Flive. Also bei jedem anderen Spiel hättest du wahrscheinlich schon nach dem 5. Report hättest du schon ein Statement so, Leute, wir wissen Bescheid. Und dann hättest du die offizielle Antwort, die es dazu gibt, die standardisierte. Ja, aber das machen die halt nicht, leider. Warum sie es nicht machen, keine Ahnung. Aber das machen sie nicht. Erst wenn, wie gesagt, wenn es andersrum wäre, fast jeder ist betroffen und so gut wie keiner ist nicht betroffen. Dann wird es Instant Statement geben, dann wird es Hotfixes geben, dann wird es Antworten geben. Also auch nicht immer, aber höchstwahrscheinlich. Ist immer ein bisschen schade, wie sie damit umgehen. Weil man in dem Fall wahrscheinlich wirklich sagen muss, wahrscheinlich können sie wirklich nichts dafür. Ich weiß nicht, woran es liegt, keine Ahnung. Aber kann schon sein, dass sie nichts dafür können, aber kann man ja trotzdem auch ein Statement raushauen, wie gesagt. Wir wissen Bescheid, aber wir können nichts machen. Wir müssen abwarten. Einfach irgendwas, um die Leute zu beruhigen. So klassische PR einfach. Einfach mit den Leuten reden, mit den Leuten kommunizieren. Was man einfach so macht in solchen Situationen, wenn man sowas mitbekommt. Check's nicht. Ist deine Petsucht aufgebaut, musst du die Accounts zwangsläufig loggen, um Pets zu tauschen. Hoffe, das wird schnell gefixt. Yeah. Wobei du das ja auch am Handy machen kannst, ne? Also wenn es bei dir so schlimm ist, dass du wirklich jeden Tag alles neu anlegen musst, dann machst du doch einfach am Handy. Falls es da geht. Du kannst auch Saved Sessions am Handy anlegen und es am Handy genauso machen. Ich glaube, das wäre dann wahrscheinlich in deinem Fall sogar klüger. Ist zwar nervig mit dem Handy, safe. Ich hasse es am Handy, Flive Universe. Ich habe legit noch nie am Handy gezockt, außer einmal für ein Video. Und ich nutze es auch überhaupt nicht. Also ich gehe nie mit dem Handy irgendwie ins Game. Literally in den 2,5 Jahren habe ich das 3-mal gemacht vielleicht. Aber jetzt habe ich tatsächlich auch mal meinen einen Account angelegt, mit dem ich jetzt mal ein paar Sachen ausprobieren wollte. Und ja, also wenn du halt unterwegs kurz was machen willst, wie zum Beispiel Pets tauschen. Ich meine genau, also das ist das Einzige, wo ich sagen würde, yo, da sehe ich mich. Also da würde ich mich auch sehen, okay, ich gehe kurz online mit dem Handy, tausche das Pet, fertig. Damit ich nicht extra den NPC deaktivieren muss und immer dran denken muss, bla bla. Oder halt Shop neu aufmachen, wenn du Free-to-Play bist und du hast nur 5 Stunden Vendor-Shop und du willst aber unbedingt irgendwas verkaufen oder so. Da auch. Also dafür ist es schon cool, dass du mit dem Handy kurz online gehen kannst. Aber sonst ist es irgendwie, keine Ahnung. Sonst ist es ziemlich kacke. Also zum richtigen Zocken. Ich werde es mir niemals, glaube ich, geben, das Game richtig am Handy zu zocken. Impossible.